Sehr verehrte Damen und Herren, liebe Kinder, herzlich willkommen zur Neues Leben Show auf dem Lagerfeuerfest 2023. Zunächst hätten wir einige Sicherheitshinweise. Die Notausgänge befinden sich links und rechts von euch. Gekennzeichnet sind sie mit dem grünen Ausgangssymbol. Weil in der Show mit Lichteffekten gearbeitet wird, wird während der Show das Hallenlicht teilweise ausgeschaltet. Die Notausgänge sind natürlich weiterhin beleuchtet. Bitte bleibt aus Sicherheitsgründen und damit niemand gestört wird, während der Show auf euren Plätzen sitzen. Danke, liebe Eltern, dass ihr nach euren Kindern schaut. Wir bitten darum, alle Handys auf lautlos zu schalten und auf Blitzlicht zu verzichten. Eine professionelle Aufnahme der Show findet ihr kostenfrei in den nächsten Wochen auf unserer Website. Und jetzt viel Freude bei der Neues Leben Show auf dem Lagerfeuerfest 2023. Am Anfang schuf Gott Himmel und Erde. Noch war die Erde leer und ungestaltet, von tiefen Fluten bedeckt, aber über dem Wasser schwebte der Geist Gottes. Gott sprach: Licht soll entstehen. Es war gut. Jetzt wollen wir den Menschen machen, unser Ebenbild, das uns ähnlich ist. Wo bist du? Wo bist du? Seitdem konnten die Menschen nicht mehr in Gottes Nähe sein. Doch Gottes Geschichte mit den Menschen war noch nicht zu Ende. Gott hatte einen Plan. Er begegnete Abraham. Fürchte dich nicht, Abraham. Ich werde dich reich belohnen. Ach Herr, mein Gott, was willst du mir noch geben? Du weißt doch, ich habe keine Kinder. Damit sind alle Geschenke wertlos. Du wirst einen Sohn bekommen. Sieh hinauf zu den Sternen. Kannst du sie zählen? So unzählbar werden deine Nachkommen sein. Gott hielt sein Versprechen und begegnete Mose, einem Nachkommen von Abraham. Fürchtet euch nicht, verliert nicht den Mut. Ihr werdet erleben, wie der Herr euch rettet. Sag den Israeliten, dass sie aufbrechen sollen. Heb deinen Stab hoch und streck ihn aus über das Meer. Es wird sich teilen. Ihr könnt trockenen Fußes mitten hindurchziehen. Die Ägypter sollen erkennen, dass ich, der Herr... Mose streckte seine Hand über das Wasser aus.
Da ließ der Herr einen starken Ostwind aufkommen. Das Wasser teilte sich und die Israeliten konnten trockenen Fußes mitten durchs Meer ziehen. Gott führte sein Volk 40 Jahre lang mit einer Feuersäule bei Nacht und einer Wolkensäule bei Tag, bis sie endlich in dem Land ankamen, das Gott ihnen versprochen hatte. Als Gottes Volk besonders stark bedroht wurde, schickte er einen ungewöhnlichen Retter. Er machte einen kleinen Hirtenjungen zum König. David. Das ist Goliath, der Philister. Er ist ein Riese. Niemand kann es mit ihm aufnehmen. Du, Goliath! Ach, jetzt schicken Sie schon Kinder in den Krieg. Ja, bin ich denn ein Hund, dass du mir nur mit einem Stöckchen entgegenkommst? Du trittst gegen mich an mit Schwertlanze und Wurfspieß? Ich aber komme mit der Hilfe des Herrn. Na, komm nur her, du. Als David später König war, sagte Gott zu ihm: Wenn du alt geworden und gestorben bist, will ich einen deiner Söhne als deinen Nachfolger einsetzen und seine Herrschaft festigen. Dein Königshaus und deine Königsherrschaft werden vor mir für immer Bestand haben. Dein Thron wird für alle Zeiten feststehen. So bitte ich dich nun, Herr, mein Gott, lass deine Zusage für mich und meine Familie ewig gelten und löse dein Versprechen ein. Nee, nicht die schon wieder. Schau mal, wie die aussieht. Was hast du denn an? Also, ihre Klamotten sind ja von gestern. Lächerlich. Also, ich würde mich so ja nicht raustrauen. Dich will hier keiner haben. Ja, genau dich will keiner haben. Boah, ich glaub's nicht. Kommst von der Arbeit nach Hause und jetzt sitzt du wieder an deinem Laptop. Wie soll das laufen? Ich mach den ganzen Haushalt hier alleine. Ja, aber irgendjemand muss das Geld nach Hause bringen, das du dann ausgibst. Hier, wir haben schon oft genug darüber diskutiert. Ich kann nicht mehr. Ja, keine Ahnung. Lieber Gott, was soll ich nur tun? In der Schule sagen mir alle, dass mich keiner mag. Ich habe viele Hausaufgaben auf und meine Eltern streiten sich nur. Können sie sich nicht einfach lieb haben? Was soll ich nun tun? Fürchte dich nicht. Hier, das Buch ist für dich. Darin habe ich aufschreiben lassen, wie ich den Menschen vor dir begegnet bin. Ich habe ihnen gezeigt, wer ich bin, und ich will es auch dir zeigen, damit du mir in deinen eigenen Schwierigkeiten vertrauen kannst. Ich habe euch ein Versprechen gegeben. Kannst du sie zählen? So unzählbar werden deine Nachkommen sein. Ich habe euch nie im Stich gelassen. Fürchtet euch nicht. Ihr werdet erleben, wie der Herr euch rettet. Und ich werde mein Versprechen halten. Ich aber komme mit der Hilfe des Herrn. Dein Thron wird für alle Zeiten feststehen. All diese Menschen hatten Angst, Schwierigkeiten, Probleme. Aber lies selbst. Sie haben mir vertraut und das hat ihnen geholfen. Lies darin und ich werde auch dir wieder begegnen.
Vertrau nur auf mich. Wo bist du? Das war die Neues Leben Show auf dem Lagerfeuerfest 2023. Wir hoffen, ihr hattet Freude am Programm und konntet Gedanken daraus für euch persönlich mitnehmen. Wir wünschen uns, dass jeder Mensch Jesus begegnen kann. Deshalb nehmt euch gerne eine kostenfreie Bibel vom ausgeschilderten Stand mit. Die Roll-Ups der Bibelcharaktere wurden zur Verfügung gestellt von Bibenta, dem Bibelsticker-Album. Komm zum Bibenta-Tisch hier auf dem Lagerfeuerfest und gewinne Stickertüten am Glücksrad. Wenn du diese Produktion finanziell unterstützen möchtest, lass bei den Ordnern am Ausgang oder online gerne eine Spende da. Bitte verlasst die Halle nun geordnet und zügig über die geöffneten Ausgangstüren zu eurer Linken. Vielen Dank. Unser Team sagt danke, dass ihr da wart und wünscht euch noch ein schönes restliches Lagerfeuerfest.